Wenn du in deiner Freizeit gerne Wodka trinkst, dann ist es dein Problem. Aber irgendwie ist es jetzt zu unserem Problem geworden, weil jemand seine Alkoholflaschen gerne in den Rhein wirft, damit sie zersplittern und mein Hund draufsteht. Mein Hund ist jetzt gestresst, weil sie so einen scheiß Kragen anhaben muss. Mein Hund hat jetzt eine 1 cm so lange und 0,5 cm tiefe Wunde, wo ich froh sein kann, um ein Haar hätte es die Sehne getroffen, hat sie gesagt. Dann hätte man vielleicht auch den Fuß amputieren können, hä? Alle Achtung, wer keine Wunden sehen kann, schaut jetzt nicht. Ja, aber ha, Hauptsache, man hat seinen Wodka genossen. Ne? Wie die Tierarztrechnung dann aussieht, das will ich mir gar nicht vorstellen. Darf nämlich dann in 2 Tagen nochmal hin und dann nochmal in 10 Tagen. Ne? Ja, davon hätte ich mir einige Wodkaflaschen kaufen können, die ich dann artgerecht entsorgt hätte. Also denkt doch mal an eure Mitmenschen, an die Tiere, es gibt ja auch Wildtiere, bevor ihr so einen Scheiß macht. Danke. Zudem legit so 2 Meter daneben ist ein Abfall. Also sorry, wie dumm kann man eigentlich sein?